Also die Diagnose habe ich erst spät bekommen, aber die Folgen waren schon viel länger eigentlich. Der Vorlauf war ziemlich lang bei mir. Die Diagnose habe ich ungefähr seit, wo ich 40 war. Okay. Symptome, was hast du zuerst gemerkt, als Sie das ausgemacht? Bei mir war es eigentlich so, dass ich immer mit Hinfassen Probleme schon ganz lange hatte. Und ich war dann auch schon bei, weil ich sicher war, dass ich Rheuma habe, schon bei 2 Rheumatologen, die mir dann aber gesagt hätten, das wäre nicht der Fall. Und dann war ich bei einer ersten Neurologin und die sagte dann, ja, sie wüsste auch nicht, was ich habe. Und jedenfalls hatte man mich von Arzt zu Arzt geschickt und ich habe immer wieder Lücken dann dazwischen gelassen, weil man mir immer gesagt hätte, Sie sind gesund. Ich habe aber irgendwie gemerkt, dass ich eben nicht gesund bin und ich habe großes Glück gehabt, dass ich eine sehr tolle Hausärztin hatte. Und obwohl ich schon bei 2 Neurologen dann auch schon war und bei Rheumatologen, was sie auch unterstützt hatte, sie auch dann mich nochmal zu einem Neurologen geschickt hatte. Und der hat, muss ich sagen, sich endlich auch mal Zeit genommen und mich genau gefragt, wo denn die Probleme und weshalb und was ich überhaupt was mich da einfach hinführt. Und dann wurde mir Blut abgenommen, das wurde eingeschickt und der Arzt sagte dann, ich sollte nach Magdeburg in die Uniklinik dann nochmal gehen, um das zu bestätigen auch nochmal. Und dann bin ich 3 Monate später in die Uniklinik auch hingekommen. Zu dem Zeitpunkt ging es mir richtig bescheiden. Also es ging mir richtig dreckig. Warum, kam dann erst später raus. Ich sollte eigentlich nur 2-3 Tage da bleiben, um Tests zu machen, Muskeltests zu machen. Ein Gentest. Und den Gentest. Und als ich dann da ankam, Blutabnahme, hatte man mich dann auf einmal erstmal gefragt, ob ich Alkoholikerin bin. Stand ich erstmal da, wusste gar nicht warum. Und hatte dann gesagt, nein. Und dann wurde mir 3-4 Mal am Tag Blut abgenommen und immer wieder, die müssen nochmal und nochmal, 4 Mal am Tag sind die 3 Tage gekommen. Und dann musste ich nach unten und da hatte man die Leber punktiert. Und dabei stellte man dann eben auch unter anderem dann eben noch fest, dass ich eine Art autoimmune Leberhepatitis noch hatte. Kam dann weil ich dann eine Gelbsucht extrem gehabt habe. Ich konnte mich kaum mehr bewegen, ich habe nur noch geheult und es ging mir wirklich ganz schlecht. Und kam dann nach 2,5 Wochen, knapp 3 Wochen wieder raus aus dem Krankenhaus und kam dann zu meiner Hausärztin und die sagte mir dann mehr oder weniger freudestrahlend, obwohl ich ja meinen Mann nun dann schon angerufen hatte, weil man mir gesagt hätte, ich habe dann gesagt, hurra, ich habe jetzt eine Diagnose, ich bin krank. Was ist eigentlich, ne? Und kam dann da an und meine Ärztin sagte mir, Karin, ich weiß jetzt endlich, was du hast. Ich war schon überrascht, dass die gesagt haben, dass ich dann gesagt habe, wie, haben die von Magdeburg aus angerufen extra oder? Nee, ich habe der Test ist angekommen, du hast eine Muskelerkrankung. Was wusste sie aber auch nicht. Und ich sage, nee, das kann nicht sein. Ich habe eine Leberhepatitis, das reicht. Das war ja so, man ist ja 1,5 Wochen etwa nur auf die Muskelkrankheit eingegangen, obwohl es ihr schon ganz schlecht ging. Und dann ist sie ja verlegt worden in die andere Station. Und da wurde ja auch gesagt, wenn die Leber nicht wieder in Gang kommt innerhalb von 3 Tagen, dann braucht sie keine Gedanken mehr machen darüber, nicht? Und dann hat sie gedacht, ich habe eine Leberhepatitis, autoimmune Leberhepatitis unter Kontrolle. Also das war's. Jetzt kommt sie nach Hause. Nein, sie hat noch eine andere Krankheit, also 2 Krankheiten. Und das innerhalb von 14 Tagen ist natürlich erstmal ein ordentlicher Schlag ins Genick, den man dann erstmal kriegt. So die ersten Jahre, die waren eigentlich für mich ganz normal, sag ich mal. So bis 30, 35 war alles ganz normal. Ich war auch vielleicht zu beschäftigt mit anderen Sachen, freizeitmäßig. Ich habe auch nicht gejammert oder irgendwas. Nicht gejammert, aber sie sagte nur, die Kraft lässt immer mehr nach. Es gibt so eine Art Sinkflug. Die Muskeln werden immer schwächer und so. Das ist ja, und dann kam ja der graue Star schon ganz früh und irgendwie war das ganz komisch. Ja. Und dann war das war jetzt aber schon ein ganz harter Einschnitt. Die Wochen vor der entscheidenden Untersuchung war sie ja zu Hause.
Da ist einmal, da wollte man was tapezieren, da lag es auf der Erde, ich dachte, ich kriege keinen mehr hoch. Ja. Das waren entscheidende Einschnitte schon und da war es dann schon extrem dann auf einmal. Also für mich ging das dann doch ganz schön schnell auf. Naja, weil die Leber, aber dieses Ja, auch mit dazu kam und das hat mich dann auch Wahrscheinlich hat das einen Schub gegeben, für die Muskeln auch mal noch mehr nach weiter unten nach zu unten fahren, zu nicht? fahren. So eine schwere Krankheit. Man hat sich da einfach dann sehr viele Gedanken gemacht, die Gott sei Dank noch nicht so ganz hart eingetroffen sind. Also ich weiß jetzt ihre Grenzen, das weiß ich besser manchmal als Sie. Manchmal geht das morgens, ja, wir wollen mal eine kleine Runde spazieren gehen. Dann haben wir unsere Runde. Oh, sie fühlt sich ganz fit, heute können wir weitergehen. Ich meinst du wirklich? Und dann geht es unterwegs auf einmal doch nicht mehr. Dann musst du ein Gefährt dabei haben, wo sie sich hinsetzen kann oder irgendwie den Rollstuhl doch mitnehmen schon mal und dann geht es mit dem Rollstuhl weiter. Nicht? Aber man hat das schon ein bisschen ausgetestet, jetzt mal weiß ungefähr, wie es läuft. Und da sind wir uns ganz gut, können wir uns ganz gut ergänzen, finde ich bisher. Ja. Ich muss jetzt sagen, einmal nach diesem Sommer schon wirklich sehr, sehr gut. Diese Wärme hat mir sehr gut getan. Und Herbst, Winter, ich merke jetzt schon wieder die Schmerzen von den Muskeln und alles, geht wieder so leicht wieder den bergab. Aber ich bin heilfroh, dass ich eine Diagnose habe, dass ich weiß, ich bin wirklich krank, weil ich wirklich zu meiner Hausärztin irgendwann gesagt habe, ich muss vielleicht doch mal in irgendeine Klinik wegen dass es vielleicht doch psychisch ist. Wenn Sie bei 10 Ärzten waren und jeder Arzt sagt Ihnen, Sie sind gesund und Sie stellen Sie sich mal nicht so an, dann glauben Sie das ja irgendwann dann auch selber. Ne? Und was für mich auch einschneidend oder schlecht war wir mussten zu dem Neurologen dann hingehen und der sollte uns ja überhaupt erst mal sagen, man hat ja keine Ahnung von der Erkrankung. Und der setzte sich dann hin und sagte dann, ja, Sie haben ja jetzt das und das. Das ist eine Muskelerkrankung. Ich sage, ja. Gibt es denn da Medikamente oder? Nein, da gibt es nichts. Das geht laufend bergab. Da kann man nichts machen. Ich sage, ja. Und ja, sagt er dann, naja, wenn ich mir eine Muskelerkrankung aussuchen müsste, das wäre nicht die schlechteste. Und damit wurden wir dann entlassen. Und man stand eigentlich genauso dämlich, auf Deutsch gesagt, wieder da, wie im Voraus. Ja, wir sind rausgegangen aus der Praxis, wir saßen dann zusammen im Auto. Ich habe dieses, was ich im Internet gelesen habe, ihr natürlich nicht erzählt, was ich vorher gelesen habe. Und dann haben wir uns angeguckt und mir kamen schon ein bisschen die Tränen, muss ich mal sagen. Und dann, habe ich versucht, ihn nur zu trösten. Aber entscheidend war für mich zwei, drei Sachen waren. Die Beratung in der Uniklinik Magdeburg beim Gentest, die Oberärztin, die hat uns das sehr gut erklärt und hat auch gleich gesagt, werden Sie Mitglied von der DGM. Das haben einige Ärzte gar nicht so gesehen scheinbar. Und ich fand dieses Treffen hier sowieso toll immer. Aber wir machen auch in Wolfsburg eine kleine Muskelgruppe. Ja. Jeden Monat treffen wir uns und erzählen. Das hilft, finde ich. Also man muss damit sich beschäftigen und mit den Leuten und wie die mit ihren Krankheiten umgehen. Es gibt ja auch andere, wie gesagt. Und das macht uns... Es ist ja auch schon wichtig, dieser Austausch mit anderen Betroffenen. Dadurch erfährt man eigentlich, weil wenn ich dann gesagt habe, dass ich mit dem Darm etwas Probleme habe, das würde damit nichts zu tun haben. Nun wurde gestern unter anderem auch mal mit Handzeichen nachgefragt und es stellte sich raus, dass über 90%, würde ich fast sagen, die DM2 haben, da auch mit Probleme haben. Ne? Das sind so Sachen, ich habe mich auch nie getraut, weil man mir gesagt hat, die Muskelschmerzen, das ist nicht die DM2, das bildet man sich vielleicht auch nur so ein, so in diese Richtung. Und das hilft mir ungemein, dass es eben nicht so ist, dass es wirklich auch mit der Krankheit zu tun hat. Und das finde ich schon ganz, ganz wichtig. Und ich muss ja ganz ehrlich sagen, man findet ja im normalen Leben keinen oder kaum jemanden, außer man hat in der Familie noch jemanden, der die gleiche Erkrankung hat. Aber sonst, man sieht es keinem an in dem Sinne erst einmal. Ne? Wenn man so sitzt oder irgendwas, man sieht es einem nicht an, die Krankheit. Und neben mir könnte jetzt jemand sitzen, ich wüsste es trotzdem nicht, würde ich auch nie drauf kommen oder... Von daher, das ist, dass man hier wirklich auch die Möglichkeit mal hat,
Leidensgenossen oder Genossinnen halt, Ja, und die auch verstehen, wenn ich sage, das und das habe ich für ein Problem oder so. Und die, ja, das kenne ich oder, ne? Ich würde dieser Person als allererstes empfehlen, in die DGM einzutreten und sich wirklich gute Ärzte zu suchen, die ein bisschen, die auch darauf eingehen. Und ich war bei meinem ersten Lungenarzt, den ich da hatte, der hatte mir dann unter anderem nur gesagt gehabt, ach, ist das wieder so neumodisches Zeug, wo man noch keinen Namen für gefunden hat für die Krankheit. Und ich sollte bei solchen Medikamenten irgendwas davon nicht nehmen, was er mir gesagt hatte. Und als ich ihm das so gesagt hatte, sagte er mir das dann so. Ich bin dann zu meiner Hausärztin wieder hin, bin jetzt bei einer ganz tollen anderen Ärztin dann eben. Ne? Aber also Ärzte ganz wichtig. ganz, ganz wichtig auch. Und auch die Partner, der Partner. Ja, ich bin ja Partner. Das ist natürlich auch eine ganz schwierige Situation, aber wenn man man sagt immer, wenn man verheiratet ist, gute Zeiten, schlechte Zeiten, nicht? Sie Karin sagt, ja, sind Sie mich auch verlassen? Ich habe gesagt, nee, du wärst ja auch bei mir geblieben, nicht? Und das ist, denke ich, auch eine ganz wichtige Sache, dass man so einen Partner hat oder einen Menschen, der einem weiterhilft. Nee, man kann ja nicht mehr alles alleine. Man kriegt das schlecht hin, alles alleine zu machen, nicht? Also, und da muss immer einer dabei sein eigentlich und helfen und das finde ich schon wichtig.